Mödeleule, Serplen hier. Heute geht's mal was, was mich persönlich einfach nur noch abfuckt. Und zwar diese ganze, äh, damals war alles besser, mhm, heutige Serien sind alle scheiße. Nein, ich hasse so etwas. Alte Kinderserien sind nicht besser als neue. So, rein objektiv gesehen, sie sind es einfach nicht. Da kann man nicht wirklich viel dran ändern. Ganz, oh, Kinderserien sind immer dumm gewesen. Und aus irgendeinem Grund ist es jetzt auf einmal ein Problem, wenn du erwachsen wirst und eine Kinderserie dumm ist, weil, äh, das ist ja ganz böse. So, das einzigste, warum du heutige Kinderserien als schlecht empfindest, ist, weil du zu ganz vielen alten Kinderserien so eine Nostalgiebindung hast. Und sie darum in deinem Kopf einfach mit so einer rosa-roten Nostalgiebrille siehst. Aber, es ist halt einfach nicht so. Es ist einfach nicht wirklich dolle, es hat sich nicht wirklich dolle irgendwas verändert in den letzten paar Jahren der Serienkultur. Zumindest in Kinderserien. So, das ist immer noch relativ das gleiche, wie es vor 10 oder 15 Jahren war. So, und das wird sich auch so schnell nicht ändern, weil es halt funktioniert. Und ich verstehe nicht, warum man sich beschwert, wenn so etwas einfach zugeschnitten ist auf Kinder. So, klar, einige Serien haben einige Erwachsenwitze. Aber aus irgendeinem Grund ist das für super viele so der einzigste Grund, eine fucking Kinderserie zu schauen. Dass irgendwie alle 20 Folgen mal ein Pimmelwitz kommt und man sich denkt, Ha, ja, witzig. Das ist halt nicht der Sinn der Sache, wenn man Serien schaut. Zumindest für mich nicht. So, wenn du 20 Folgen wartest für einen Peniswitz, kannst du dir einfach fucking YouTube-Videos anschauen. So, ich verstehe es nicht. Es ist zwar einfach nur scheiße, ja, aber naja. Ich wollte mich einfach kurz drüber aufregen, da ich viele Leute in meinem Umfeld habe, die das sagen. Und es kotzt mich an. Naja. Danke fürs Zuhören, wenn ihr es bis zu ihr nicht schafft habt. Nicht vergessen, bleibt toxisch, deabonniert mich, disliket mich, entbimmelt die fucking Glocke und jetzt... Ich bin nur ein Zeug, das ist ein Zeug. Ich bin nur ein Zeug, das ist ein Zeug. Ich bin nur ein Zeug.